Harry hat ausgepackt. Und er wird es auch in aller Öffentlichkeit tun. Ich habe auch seine Akte in deiner Wohnung gefunden. Jetzt kriegst du Angst. Ich habe Lilos Ohrring bei Markowitz liegen lassen. Liebchen, das Ding kann losgehen. Seht mal, jetzt wird er blass. Kein Saft in den Knochen, der Sack. Du Stasi-Schwein! Alles hast du zerstört. Zerstört? Ich? Und ihr? Ihr wart doch alle scharf auf Westknete, Westklamotten, auf eine Fliese für euer Bad, Telefon, ein Auto. Ich habe alles besorgt. Ihr habt euch billig einkaufen lassen. Und ihr habt's nicht mal gemerkt. Du hast das Blut meiner Tochter an deinen Händen. Nee. Evchen, ich habe Lilo nicht umgebracht. Das war ein Unglücksfall. Lilo ist so unglücklich gestürzt, er konnte kein Mensch mehr helfen. Habe ich sie weggeschafft, aber ich habe sie nicht getötet. Du elender, fieser Drecksack! Das hast du vergessen. Aber eins möchte ich, dass du es noch weißt, Evchen. Lilo und Harry haben in Budapest immer im ersten Hotel gewohnt. Das stimmt auch, Harry. Und ein paar Hunderter gab es immer noch obendrauf. Dafür habe ich gesorgt. Lilo stellte Ansprüche. Genau wie du, Evchen. Keinen Scheiß. Brille. Kein Quatsch. Jedenfalls. Bitte! Brille. Brille. Weißt du noch? Ich hab doch gesagt, mach keinen Scheiß, Mensch. Alles. Silber, Dings.
Kommissar Bach haben wir verständigt. Sollen wir sie nach Hause fahren?